Bebida Blosca, así que. Igual que hecho siempre. Gente, ¿sí? So, was machen wir jetzt mit dir? Hey, Scotty. Das seid ihr schon da? Magst du nicht heim? Nein. Wieso? Wart daheim dei Alter auf dich. Was, dein Kleiner? Ja. Also. Ja, natürlich, zu Hause kann man sich von den Kindern auch entfernen, da kann man das machen, ne? Wir haben außerdem ein Handy gefunden. Wenn jemand sein Handy gleich tut, pass auf, dass er nicht reinhupft, der schaut sich so gefährlich. Der hat so einen schieren Blick auf die Platte.